Große Pater-Schaukel Große Pater-Schaukel, dies sind eure Absinthäusche des Lebens, Mädchen aus dem Volke. Alles wird zu unterst, zu oberst gekehrt gestürzt, und beim Tal abwärts kreischt ihr vor Angst und Erregung. Hier vergesst ihr, dass der Zins vor der Türe ist, und dass man in jedem Augenblicke schwanger werden und verlassen werden könnte. Hier erlebt ihr eure Mehrfahrtemotionen, Sehkrankheit für zehn Kreuzer. Und nachher in die Wiesen, in die dunklen, weiten Wiesen. Pfeife-Schaukel, wenn Polizei kommt. Pfeife-Schaukel